Es ist meine Schuld. Was? Es ist meine Schuld, dass er tot ist. Es war ein Unfall. Nein, es stimmt nicht. Du bist völlig durcheinander. Ich habe nicht auf ihn aufgepasst, ich habe nicht auf ihn gehört. Es ist meine Schuld. Nein! Er wollte nicht runterfahren, er wollte bei dir bleiben. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Er ist nur wegen dir noch bei uns. Oh nein! Nein! Nein, das will ich nicht sein! Bitte verzeih mir, bitte. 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 Ich muss zu Karola, ich... Ich muss zu Karola, ich... Bitte bleib bei mir. Bitte. Ich muss zu Karola. Ich habe meine eigene Familie. Ich muss zu Karola, ich muss zu Karola.